resigniert dem leidenstraffenden Töde hinterher. Mir folgte Hasso jedoch stets folgsam überall hin. Mich tröstete das sehr, denn, wie schon erwähnt, hatte ich in der Waldstraße keine Spielfreunde mehr aus der Nachbarschaft. Und damit war Hasso mein einziger und deswegen sehr geliebter Freund. Hasso hatte aber auch einen geliebten Feind. Das war der Dobermann Rüde eines Nachbarn. Wenn dieser schwarze Hund vor unserem Haus auftauchte und Hasso ihn wischen konnte, wetzte der ihn im Vorgarten zum Stakettenzaun. Der Dobermann erwartete ihn schon auf der anderen Außenseite und dann rasten beide aufgebracht hinkläffend hin und her, wie besessen. Sehr zur Empörung der so lärmbelästigten Nachbarn. Hierbei war auf einmal Hasso für die Familie offensichtlich nur mein Hund.